Ja, hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Aufnahme hier im Iontech-Kanal. Und zwar geht es weiter mit einem neuen Unboxing-Video. Und zwar heute habe ich ja Sammelpunkte gesammelt für den Ferrero Lowbrands. Also da kriegt man halt, wenn man sich irgendwelche Produkte von denen kauft, von allen Einzelhändlern, irgendwelche Punkte zu bekommen. Und hier heute habe ich mir halt die Lautsprecher sozusagen bestellt oder mir gewünscht, die Lautsprecher zu bekommen. Ja, jetzt öffnen wir mal. Also das Paket kommt halt hier so einem kleinen Päckchen hier an. Und müssen wir jetzt hier auch nur mal ganz kurz öffnen. Also ich habe es noch nicht geöffnet, aber soll ja auch ein Unboxing-Video sein. So, ups. So, das Paket ist groß, aber der Inhalt sieht ziemlich winzig aus. Also das ist es. So sieht das Ganze dann auch aus. Jetzt ein bisschen näher vor die Kamera. Also Lautsprecher im Fußballoptik, ist uns klar. Wir wollten ja die Lautsprecher auch wirklich haben. Ansonsten kann man es für iPod, Mobil, Computer oder MP3-Player nutzen. Des Weiteren haben wir auf der Nebenseite hier ein paar Spezifikationen. Ja, nochmal. Ja, so sieht das Ganze dann auch aus. Und wir brauchen halt natürlich einen Bluetooth-Anschluss, also es soll per Bluetooth betrieben werden. Ja, dann wollen wir das Ganze auch mal öffnen. Also sieht ziemlich kleiner aus als erwartet, muss ich sagen. Aber soll ja auch nur einen Durchmesser von 6 cm haben. Von daher darf man auch nicht so groß erwarten. Also ja, das ist hier wirklich ziemlich was Kleines. Also so sieht es in der Hand aus. Hier hat man halt nochmal so ein Herz mit Kinder und ja, hier kommt wahrscheinlich der Akkuladekabel dann hier auch ran. Das auch sich auch in dieser Verpackung wohl beinhaltet. Gucken wir uns das mal auch gleich an. Also die Verpackung, da gibt es halt so einen Zettel noch drin, so eine Bedienungsanleitung. Und ja, Benutzerhandbuch, einmal auf Englisch und Deutsch. Und hier der Ladekabel für das Ding. Ja, ansonsten hier zu der Box. Also hier hat man halt einen Lautsprecherregler. Also kann die Lautstärke hier auch anpassen. Hier On-Off-Riegel. Also ja, ganz schön kleines Teil. Ich würde sagen, ich weiß nicht, ob das Ganze jetzt auch angeht. Ja, das geht an. Hier hat man noch so eine kleine LED mit einem verbaut. So, wir haben es eingeschaltet. Da kommt auch so ein Signalton gleich raus. Mal schauen, wie die Soundqualität von das Ding ist. Müssen wir natürlich erstmal hier mit unserem iPhone oder mit unserem Handy verbinden. Ja. Also ich suche gerade hier nach einem. Ups, falsch hier eingewählt. Also Bluetooth erstmal an. Und da sieht man auch einen Mini-Speaker. Das wird es dann wohl sein. Das wird nur noch verbinden. So, das dauert ein bisschen. Und wir sind verbunden. So, wir haben es gehört. Ganz kurz mal ein Beispielsong gehört, was auch unten verlinkt wird. Also, was soll man großartig sagen? Hat eine gute Soundqualität, wie ich finde. Also ist gar nicht mal so schlecht, muss ich sagen. Und erfüllt seinen Zweck auf jeden Fall jetzt hier beim Soundtest. Und ja, so sieht das aus. Das ist ziemlich klein, wie gesagt. Also wenn ihr euch noch nicht entschieden habt und gedacht habt, da kommt was wirklich sehr Großes,
Da liegt ihr falsch, ist wirklich ein Durchmesser von ca. 6 cm. Und ja, das war's dann auch eigentlich mit dem Video. Wenn ihr Fragen habt, gerne. Und ja, Dank fürs Zuschauen. Liken, abonnieren wäre natürlich eine große Unterstützung für mich. Ansonsten bis zur nächsten Aufnahme hier im Iontech-Kanal. Auf Wiedersehen.